Nach dem kroatischen Fußballstar Luka Modric von Real Madrid ist auch der beim FC Liverpool spielende Vize-Weltmeister Dejan Lovren wegen Falschaussage angeklagt worden. Er habe im Korruptionsprozess um den kroatischen Fußballmogul Zdravko Mamić gelogen, teilte die Staatsanwaltschaft mit und erhob Anklage beim Landgericht der im Osten gelegenen Stadt Osijek. Der 29-Jährige habe in dem Verfahren über die Aufteilung von Transfergeldern zwischen ihm und Mamić die Unwahrheit gesagt, wurde die Anklage begründet. Das Landgericht in Osijek hatte den langjährigen Vereinspräsidenten von Dinamo Zagreb im Juni zu 6 Jahren Gefängnis verurteilt. Sein mitangeklagter Bruder Zoran, ehemaliger Bundesliga-Profi in Leverkusen und Bochum, wurde zu 4 Jahren und 11 Monaten verurteilt. Das Paar habe bei zahlreichen Spielertransfers insgesamt 128 Millionen Kuna, gut 17 Millionen Euro, veruntreut, begründete das Gericht seinen Schuldspruch. Zdravko Mamić hatte sich dem Strafantritt durch die Flucht ins benachbarte Bosnien-Herzegowina entzogen. Er wird nicht ausgeliefert, weil er auch einen Pass dieses Landes besitzt.